Was haben wir denn da alles? Zwei Stück. Drei. Der vierte ist da hinten. Wie hell ist da? Zu hell für unsere Verhältnisse. Das heißt, es muss mal eine Lampe ausfallen. Haben wir gespeichert? Ich glaube, ich habe was. Irgendeiner wird jetzt gleich kommen. War bestimmt doch nicht. War nix. Ach, da is auch Licht. Dann müssen wir eben das anders machen. Und zwar so. Hat's keiner mitgekriegt? Schaut nix so aus. Dann können wir ja weiter wandern. Oh, da wird's hell. Und a Kamera is auch irgendwo. Jetzt muss ich warten, bis der andere wieder vorbeiläuft. Das ist vielleicht nicht so gut. Jetzt ist besser. Da ist die Kamera. Sind das Schritte? Ja, nicht direkt Schritte. Es waren Schüsse, mein Freund. Da ist noch zu. Tja. Das kommt davon, wenn man Schritte nachspioniert. Müssen wir jetzt da rein? Das ist abgesperrt, also kann vielleicht irgendwas Wichtiges drin sein. Alarmstufe Rot, hab eine Leiche gefunden. Wie kann der die finden? Vielleicht die draußen im Flur. Ach du Scheiße, oben drüber. Ich glaub, das war nicht so gut. Das war schlecht. Das war besser. Präsident Cristavi, sind Sie das? Nicolazzo und seine Männer sind fast in der Bibliothek. Wir warten, bis er drin ist, nicht wahr? Ich komm gleich. Hallo? Ich komm gleich zu euch um. Ach du Scheiße. Wo ist er denn jetzt? Da hinten. Riert sich der oder bleibt der da? So. Und der legt sich mal da hinten hin. Da kann er wenigstens keine Lichtschalter mehr betätigen. Ist das wichtig? Mann, wie ich das hasse. Was habt ihr? Verhöre, Folter und, oh mein Gott. Was? Die Arche ist eine SADM. Eine was? Eine Special Atomic Demolition Munition. Eine tragbare Atombombe. Ja, wir melden uns wieder. Ein neuer Türcode. Ja, das ist doch praktisch, oder? So eine tragbare Atombombe. Die Arche ist dein Missionsziel. Hol sie dir. Sie ist in einem Keller in der Bibliothek. Der Safe hat ein Retina-Schloss, das auf Nikoladze anspricht. Also werde ich Nikoladze lebend brauchen, um die Arche zu bekommen. Stimmt genau. Was müssen wir in den Keller von der Bibliothek? Medikit, haben wir wie viel? Drei Stück. Die brauchen wir früh genug noch, denn ich glaub, am Schluss gibt's noch eine kleine Auseinandersetzung. Da ist zu. Heißt das, wir müssen jetzt wieder auße? Oder Moment, müssen wir da auße? Ah, nicht. Gut, die werden uns nicht sehen können, weil wir im Finstern unterwegs sind. Die Bibliothek, wo ist denn die? Ich glaube, ich habe was gesehen. Das glaub ich allerdings auch. Weil wir mitten im Licht waren. Siehst das? Und schon ist finster geworden. Ich hoff, die hat jetzt keine Nachtsicht-Funktion. Aber ich denk mal nicht. Kamera. Wo ist denn die? Da oben halt. So, jetzt bin ich grad auf die Windows-Tasten gekommen, also da auf der Tastatur. Zwischen Steuerung und Alt. Und bin auf dem Desktop gelandet und bin immer zurückgekommen. Aber wir sind immer noch bei der Kamera. Halt, das machen wir anders. Das machen wir aus. Da ist noch ein Licht. Machen wir aus. Und schon haben wir freie Bahn. Ach so, da liegen schon welche. Wir haben die Bibliothek erreicht. Nikoladze ist drin. Achtung an alle! Wir bergen die Arche. Bereitet euch auf Abmarsch vor. Ach so, die sind da schon hinterher. So, Zugang genehmigt. Dann geht's jetzt mal in die Bibliothek. Und da is wieder einer von den Herrschaften. So, du leegst dich mal schlofe. Steht der da unten? Ich glaub, ich ramm lieber auf die Seiten. Wer weiß, wer wieder alles drüber fällt. Aber da haben wir noch mehrere. Ich glaub, die sind nicht so erfreut, wenn wir das ausmachen. Da ist jemand. Is noch eine. Dreh dich um. Scheiße. Ja, wenn wir jetzt schnell laufen, dann hört er unsere Schritte. Los, aus dem Weg! Ja, diesmal hat er uns gerochen. Machen wir's eben radikaler. Ein Gürteltäschchen hat er nicht dabei. So, jetzt haben wir noch einen so einen Typen. Der schleicht da drüben rum. Da war doch was. Vielleicht. Schau noch. Der will dich umbringen. Ach, das war gar nicht so schön. Jetzt war's schöner. Ja, wirf ihn noch weg. Jetzt hat. Ach, wir müssen da in den Aufzug. Wir müssen ja oben. Und ich glaube, es wird jetzt dann hässlich. Nehmen wir mal das da.